Hallo, ich bin Julia aus dem Webster-Team und das ist mein Tipp für euch. Man hat seinen Sattel gerade eben geputzt und eingefettet. Oder man kommt gerade vom Platz, schlägt die Bügel hoch und schon verkratzt der Sand das Leder, der noch im Steigbügel steckt, oder er macht ihn wieder dreckig. Ich zeige euch, wie man ganz einfach Steigbügelschoner selber machen kann, die den Sattel vor Dreck und vor Kratzern schützen. Um euren Sattel vor Dreck oder Kratzern aus den Steigbügel zu schützen, könnt ihr euch ganz einfach selber solche Steigbügelschoner machen. Ihr nehmt einfach zwei rechteckige Teile aus, ich habe es zum Beispiel aus einer alten Wolldecke genommen, habt die aufeinander genäht und in der Mitte ein kleines Loch reingeschnitten. Und diese könnt ihr dann hier oben vielleicht auch noch mit Klettverschluss befestigen, wie ihr das möchtet. Und die zieht ihr dann einfach über den Steigbügel, plättet es dann hier oben so fest, nehmt den Steigbügel dann hier hoch, könnt die Steigbügelriemen durch das Loch, das ihr durchgeschnitten habt, stecken. Und so können keine Kratzer und kein Dreck ans Leder kommen.